Moin, Servus, ich dät sagen, sehr herzlich willkommen zur 10. Folge von unserem Minecraft Sky Projekt, Older Mods 10. Schön, dass ihr wieder da seid. Der Gruber ist auch wieder dabei. Grüß dich. In der letzten Folge haben wir ja schon ein paar Sachen gemacht. Da hinten seht ihr es, Netherite, Endcake, mehr Lava-Produktionen und Netherite haben wir weitergemacht. Die Folge wird es natürlich weitergehen. Wir schauen, dass wir mehr Netherite kriegen, dass wir weiter auf Allthemodium gehen können, dass wir dann noch gleich ins End gehen. Mal schauen, ob das die Folge. Ender Dragon killen. Genau, schauen wir, ob das die Folge wird. Passt. Einfach mal machen hier. Einfach mal machen hier, ne? Jetzt pass auf. Was haben wir für... Aber bevor wir das jetzt machen, machen wir tatsächlich. Für den Ender Dragon soll ich dir wieder ein Jetpack machen? Nein. Weil dann kannst du fliegen und dann braucht sie nicht aufbauen. Du kannst eh fliegen, dann kannst es du machen. Oder so, ja. Sag mal, wenn du fertig bist, dass ich... Die Diamanten-Sachen liegen fein da drin, gell? Ich hab die rausgenommen, wo wir gehabt haben. Ach so. Ich hab jetzt alles. Weil ich nämlich kurze Premiere mache. Haben wir irgendwo so ein Template, ne? Doch. Smithing Templates. Da eins. Haben wir sogar. Nein, das ist. Wir haben kein Prosperity Shards, ne? Prosperity Shards? Ja. So, dann haben wir da Netherite. Haben wir sieben Ingots. So, 12 Stück. Vier Stück für die eine Rüstung. Drei Stück für die andere Rüstung. Ja, und wir brauchen noch welche, dass ich die Mesh upgraden kann. Kann ich hier gleich alles miteinander reinlegen. Ein Netherite Helm. Ein Chestplate für die, ein Hosen für die, Schuhe für die. Ein Hosen für mich, ein Helm für mich. Hast du nur drei Netherite? Waren? Ja. Und drei Templates. So. Templates hab ich noch, aber die musst du craften. Cover me in full Netherite. Ja. Das muss man aber dann wahrscheinlich noch mal geben, wenn jetzt hier die Allthemodium. Bitteschön. Was hast du mir jetzt gegeben? Ich hab nicht aufgepasst. Die Sachen wieder. Das war jetzt die Allthemodium Upgrade Templates, genau. Brauchen wir einen Haufen Netherite, Deepslate und die Upgrade, oder? Kriegst du Allthemodium, ja. Krieg ich das? Diamant-Meshes mehr? Ja. Ja. Krieg ich da mehr Shards raus? Ja. Dann krieg ich da mehr Shards raus. Alter, für das erste Allthemodium Smithing Template brauchen wir einen Allthemodium Block. Geil. Das ist teuer. Warte mal, du möchtest wissen, ob du mehr rauskriegst. Prosperity Shards. Ja, gut. Allthemodium Nuggets hast du aus dem Blackstone 4, also mit Diamant hast 4 Prozent. Nein, und ich mein Netherite. Soul Sand, weil Prosperity Shards. Warte. Ich schaue. Prosperity Shard. Ich bin blitzblöd zum Schreiben von dem Prosperity Shard. Du eins. Do. Passt schon. Die kriegst nur aus Diamant, oder net? Na, aus Netherite, ja. Das war mal so. Zwo von denne. Und dann brauchen wir Crushed Blackstone. Ja. Dann brauchen wir en Hammer. Insanium. Pressed Hammer. Insanium. Das is ja insane. Insane. So. Der is schon crushed. Das is net sortieren. So, Supreme Sichel. Die macht jetzt Alter. 25 Attack Damage. Schaff, hey. So, wir können ja die anderen Diamanten-Meshes auch noch upgraden. Brauchen wir fünf Netherite nochmal. Wenn wir noch eins haben. Wie schreibt man das? Nicht, doch nicht, oder? Was hast du im Inventar? N-E-T-H-E. Was hast du im Inventar? Na? Hat da. Nicht. Wie viel brauchst du dann? Fünf. Fünf Netherite. Ah. Die hab ich dir gegeben. Zwei Ancient Debris hab ich, ja. So. Mehr aber auch nicht. Ach. Ich brauch ein wenig mehr Siebe. Ja. Das. Da hab ich wieder Ancient Debris gekriegt. Fünf Netherite. Net. Nes. Bin ich dumm, oder? Nee, das ist ja Netherite. Wir haben nichts drin. Wir haben kein Netherite. Dann krieg ich Ancient Debris her. Sieben. Sieben. Bin grad dabei. Ah, Blackstone sieben. Da, drei Netherite Ingots hab ich jetzt. Okay, das ist schon mal gut. Weiß ich, ja. Warte. Was kann ich? Ja. Das kann ich mitmachen, ohne dass ich Drei Ancient Debris, vier Ancient Debris. Da, kriegst du schon mal. Ja, schön. Kannst du da mal einschmelzen? Ja, das squeeze ich nicht, Alter, das ist mir zu blöd. Darf man dann automatisieren. Hast du noch mehr Ancient Debris? Warte schnell. Ich bin jetzt eh durch. Ganz gesehen. Acht Stück. Also der Obsidian-Ofen hat sich schon mal gelohnt. Ja, auf jeden Fall. So. Ich würd sagen, lass mich schnell mal ans ME-System her, bitte. So, jetzt haben wir neun Netherite Seeds. So, ich kann jetzt dafür da. Kann dafür jetzt so machen. Alter, Infernium Output 200 %, weil man mit der Accelerator. Ah, na, das ist wegen der Erden. Ja. Aber was bringen die Accelerator, die drunter haben? Was schnell wächst. Ach so. Wenn's nicht sneakst. Bringt gar nicht so viel. Jetzt können wir dann so ein Allthemodium Upgrade Template machen. Dann können wir das ganze Netherite upgraden auf Allthemodium. Dann haben wir zumindest für jetzt schon mal eine geile Rüstung. Jo. Dann nochmal Blackstone. Hast du nochmal Blackstone? Ich hab aktuell noch. Passt immer Blackstone. Das müssen wir natürlich jetzt noch crushen, oder? Was denn? Blackstone? Hau mit dem Hammer grad zusammen. Crafte die auf mal zwei und dann hau ich's mit dem Hammer zusammen. Ja. Aber nochmal 17 Ancient Debris. Ja, 21. Kannst du zusammenhauen. Oh. Ganz ehrlich, das gehört immer noch ein scheiß Stromproblem, Alter. Gehört immer endlich einmal noch automatisiert. Warte mal. Oh, ich glaub, ich schalt das Ding jetzt mal aus. Ich glaub nicht, das braucht ziemlich viel Strom, der Kack. Kann das sein? Wir brauchen immer noch mehr Lava. So, Barrel brennt schon wieder. Wie kann man denn noch effizienter Lava herstellen mit den Crucibles? Gar nicht. Autocraften lassen mit einfach Lava-Eimer craften. So. So. Allthemodium Upgrade Template, hast du das gemacht, oder wie? Allthemodium. Nein, ich mach aber jetzt das erste. Aber mein Netherite fehlt. Aber wurde es nicht grad reingeworfen? Doch, Nether Scrap. Das wollt ich jetzt nicht machen. Wenn du jetzt Allthemodium machst. Ja. Wird uns jetzt leider nicht ausbleiben, dass wir nochmal einen Durchgang 7 oder 2. Ja dann, bist bereit? Was denn? 7. Was brennt denn da schon wieder? Da hinten. Das heißt, mir alles nochmal ins ME-System reinwerfen. Sortieren wir da schnell mal. Darf ich schnell her? Warte schnell. Dann 21 kann schon drin, ja. Ja. Du hast dann den Lavagenerator voll gemacht. Ja. Da hinten war auch noch brutal viel Lava. Das wollt eigentlich hin. Du mir schnell fünf Buckets her. Oder hat er noch im ME-System drin? Lava? Nein, normale Buckets. Ja, vier Stück. Buckets sind da so drin, ja. Jetzt wieder schnell vier so Lava-Buckets ausziehe. Alter, die Lava, Alter, ist die Lava schnell weg. Brutal schnell. Der verarbeitet das. Die im ME-System lässt man schnell drin, das ist dann wieder für Cobblestone-Generator. Warum ist die Pipe da so sinnlos da? Weil ich die angeklemmt hab. Dass ich Lava krieg. Ach so. Go, oder? Ich connecte das grad nochmal schnell, das Lava, dass das aussieht. Immer noch so komischen Invader-Kill. So, Craft Blackstone, können wir. Und 7. Sofort da. Kleines Allthemodium daher, dass ich irgendwie für das hab. Ja. So, haben wir nur noch 198 Stück. 180. Dann haben wir schon 41 Allthemodium Nuggets. Das ist der einzige, das Inventar ist voll. Oh, wollt ich grad sagen, wart. Ich hab gleich meine Blackstone Pebbles rein. Warte, geh wieder weg. Red nimmer viel. Also in die Höhle. Der is ins ME eine. Ja. Autsch. Hat nur zwo Allthemodium Ingots drin. Also is andere hast du, oder wie? Ja. Ja. So. Das Ancient Debris brot ma nochmal schnell durch. Ich lass jetzt schnell mal unser Gold durchschmelzen, glaub ich. Der Zink und der Zeig, der kommt eh alles rein, ne? Allthemodium Upgrade. Ah, geht ja noch net, weil immer noch Scrap braucht er. Dann brauchen wir jetzt noch Gold, dass wir uns in die Netherite-Bahn machen können. Hann ich oder bist du grad am Craften? Bin grad am Craften. So, wenn's fertig ist. Wir brauchen ein zweites Crafting Terminal. Das haben wir vor drei Folgen schon gesagt. Mhm. Ich hab noch drei sinne, Bist du fertig? Ja, drei sinne Portale gemacht, die ma machen könnten dann. Okay. So, jetzt brauchen wir nur einen Haufen Netherite. Nur. Ich hab einen Block of Netherite gekriegt. Quest. Geil. Ja. Warte mal, das gehört dir, das gehört auch dir, das gehört auch dir. Ja, Design-System. Für Ancient Debris. Noch mehr Ancient Debris, kann man gleich schmelzen. So. Chapter 2. Oh, ja, es bleibt uns nicht über, als dass wir nochmal schnell einen Siebdurchgang machen. Die scheiß Sieben. Das ist so nervig. Wie viel kann ich? Oh, nein. Kann man sogar noch machen. So. Da mal kurz eins dann durch. Allthemodium Nuggets einer. Helm Upgrade. Oh, Draconic Evolution. Haben wir jetzt Full Allthemodium. 1 Prozent Chance, dass du ein Sculk Shirt kriegst. Endstone und Netherite Mesh. Oh, Alter. Warte mal. Draconic Evolution, das war irgendwie so ein eigenes Ding, oder? Mhm. Wo war denn das drunter und was für eine? Nein, das hat ein eigenes Ding. Aber das Draconic Evolution da jetzt dann auch gern machen, ja. Oh, Draconic Evolution. Das hat ja brutale Waffen, oder? Die gute Sachen. Ja, nur mit drei Allthemodium, wenn's ist. Ja. Du hast fast kein Leben mehr. Du hast Draconium. So, Chapter 2. Also wir können jetzt dann einen Enderman, Ender Dragon machen und einen Warden können wir machen vielleicht. Ja. Wenn ich so ein Sculk-Ding krieg, wenn wir mehr Endstone crushen. Aber für das brauchen wir erst ganz viel Endstone. Ich brauch nochmal ganz viel Blackstone. Können wir irgendwie Endstone craften? Lava und Glowstone Dust. Oh, na. Aber theoretisch, das kann man. Endstone, du musst gar nicht ins End gehen. Ja. Dann müssen wir dann Ender Dragon gleich machen. Ja, Ender Dragon. Und dann, wenn wir Ender Dragon haben, Endstone 7, bis ich so ein Sculk-Ding-Sensor krieg. Ja, dann können wir dann können wir Warden spawnen. Ja, das ja so. Und wenn wir das dann haben, machen wir das Portal mit den Wellen. Und wenn wir das machen, kriegen wir als Belohnung drei Wither-Skelettköpfe. Können wir dann, können wir Wither kleiner machen. Wieder mal, ja. Können wir drei Bosse in einer Folge machen. Alter, Alter, Alter. Krieg ich eigentlich auch Allthemodium-Rüstung, oder? Ja, ich bin grad noch am Machen, ich brauch mehr Netherite. Netherite haben wir sauber zweng. Bin dabei. Also drei Allthemodium-Ingots sind noch drin. Hast du mehr Endstone, oder wie? Ah, aber ich brauch mehr so Allthemodium Smithing Templates. Für das brauch ich jedes Mal sieben Netherite. Das ist ja doch nicht wenig. Soll ja nicht billig sein. Scheiße. Haben wir wieder mal eine Seed-Folge, haben wir eh schon lange nicht mehr gehabt. Mhm. Und normal hab ich jetzt eine dann auch gleich. Bissel Ancient Debris kriegst du doch jetzt mehr raus. Blau. Gut, dass es mit sieben so geht. Dass du nicht suchen musst. Ja. Das war's tatsächlich. So. 13 Stück haben wir schon wieder. Da ist wieder einer mit der Jukebox. Kölner, du siehst ja wieder die Waffe. Der steht genau in dem Eck. Hinten. Wurscht, der war was nicht hinkommst. Alter, der war Two-Shot. Das ist schon Damage. Alter, 25 Attack Damage und 1,2 Attack Speed. Ja. Leather Scrap. Jetzt geht uns dann das Gold aus. Das sagt er eh. Uh, das fehlt drin. Netherite, den haben wir nicht. Ich mag nicht noch mehr Seed. Chestplate kannst du schon mal haben. Ja, passt schon. Magst du noch mal schnell mithelfen? So, fort. Kann noch mit zusammencraften, alles sind. Ja, so, jetzt nochmal die Wizard Draconic Evolution. Da ist. Kein Hammer reingeworfen. Will ich eigentlich gar nicht. Ja. Hast du schon angefangen? Nein. Wart grad noch. Oh, die Junge ist ja. Geil. So. Ancient Debris, jetzt an. Willst du jetzt auch drauf? Ja, ja. Jetzt halt. Jetzt geht's schnell. Wir haben eng versetzt. Jetzt geht's, ja. Ja. Ein zwoates is schon angenehmer. Das dritte uff neun nei. Ja. Größer gang's ja aa noch. Is gelangt. Aber dann sammelst du's nimmer ei, ja. Nee, Entschuldigung, Gott sei Dank, weil das is Slabs san, dass da net Sachen teilweise unten einebacken. So. In der nächsten Folge kann ma mit Draconic Evolution anfangen. Na, in der nächsten Folge killen ma mal die drei Bosse. Ganz ehrlich, ich glaub, das is... Wenn ma die drei schaffen, schauen ma erst mal. Freilich, schaffen ma das. Easy peasy. Bist du easy peasy. Erst einmal Enderdrachen, dann en Warden, dann en Wither. Der kann ja Ding nochmal. Das Idle, den einschalten. Ich möcht doch nur Gold. Bitte. Hydrogen. Oh, mein Jetpack wieder ein wenig voll. Das is total viel Gold drin. Dann Nuggets. Na, Ore Chunks and Ore. Block of Gold is aa drin. Los is durch die Fabriken durchrennen. Ja. Zum Regler wieder nerven. Gibt's denn da noch? Allthemodium, Upgrade Template. Mob Farm. Jetzt hab ich drei Stück. Es gelangt wieder net. Willst du mich verarschen? Oder craften ma uns dann lieber einmal ein neues, wenn ma's brauchen? Ja, hilft net. Ich muss leider nochmal kurz sieben. Ja, die vier Blöcke, die hören mal gleich durch. Jetzt geh. Jetzt brauch ich en Haufen Ancient Debris. Ah, hol ich jetzt wieder mit. Ja, ja. Jetzt geh, brauch ich ein wenig mehr Ancient Debris. Oder sammelst das du auf? Ich sammel jetzt auf. Ich glaub, du sammelst das auf. Ich sammel da Allthemodium jetzt auf. Ja. So, wie viel hast du gekriegt? 19. Also wir können es auch squeezen, dann haben Hey, warum schon wieder ich? Ja, gehen wir schnell schlafen. Aha. Alle. Mausch. Ja. Gehen wir den noch zeigen. Netherite Scrap, Ancient Debris hast du eingehaut, oder? Hm? Ich hab nichts eingeworfen, ja. Nein, hast du nicht. Doch. Da ist sogar Ancient Debris nicht drin, oder hast du schon geschmolzen? Ich hab schon. Oder hast du schon geschmolzen? Ah. Ist drin. Nicht beschweren. Bin ich schon start. So. Brauchen wir unser Allthemodium. Kann ma dann alle jetzt aa noch sei Allthemodium-Rüstung mache. Perfekt. Geh her zu mir. Da is wieder so ein Typ hinten drin. Na, weit Range dafür, ja. Jetzt geh. Scheiße. Geil. Jawohl. Quest hab ich zwar keine abgeschlossen, weil ich es vorher schon gehabt hab, ja. Ja. Cool. Tu's mir noch nerve. Dann sag ich in dem Sinne, macht's es gut. Danke fürs Zuschauen. Schaut's gern beim nächsten Mal wieder vorbei. Schaut's beim Olli vorbei. Ja. Lasst ein Like, lasst ein Abo da. Wir sagen mal Dankeschön. Merci. Und bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Servus.